Und wisst ihr auch, was mir die Welt ist? Soll ich sie euch in meinem Spiegel zeigen? Diese Welt. Ein Ungeheuer von Kraft, welche nicht größer, nicht kleiner wird, die sich nicht verbraucht, sondern nur verwandelt. Als Ganzes unveränderlich groß, ein Haushalt ohne Ausgaben und Einbußen, aber ebenso ohne Zuwachs von Einnahmen, vom Nichts umschlossen als von seiner Grenze. Nichts Verschwimmendes, Verschwendetes, nichts unendlich Ausgedehntes, sondern als bestimmte Kraft einen bestimmten Raum eingelegt und nicht einen Raum, der irgendwo leer wäre, vielmehr als Kraft überall. Als Spiel von Kräften und Kraftwellen zugleich eins und vieles. Hier sich häufend und zugleich dort sich mindernd. Ein Meer in sich selber stürmender und flutender Kräfte. Ewig sich wandelnd. Ewig zurücklaufend. Mit den ungeheuren Jahren der Wiederkehr. Mit einer Ebbe und Flut seiner Gestaltungen aus dem Einfachsten in die Vielfältigsten hinaus treibend. Aus dem Stillsten, Starrsten, Kältesten hinaus in das Glühendste, Wildeste, sich selber Widersprechendste. Und dann wieder aus der Fülle heimkehren zum Einfachen. Aus dem Spiel der Widersprüche zurück bis zur Lust des Einklangs. Sich selber bejahend noch in dieser Gleichheit seiner wahren Jahre. Sich selber segnend als das, was ewig wiederkommen muss. Als ein Werden, das kein Sattwerden, keinen Überdruss, keine Müdigkeit kennt. Diese meine dionysische Welt des ewig sich selber Schaffens, des ewig sich selber Zerstörens, diese Geheimniswelt der doppelten Wollüste, dies mein Jenseits von Gut und Böse. Ohne Ziel, wenn nicht im Glück des Kreises ein Ziel liegt. Ohne Willen, wenn nicht ein Ring zu sich selber guten Willen hat. Wollt ihr einen Namen für diese Welt? Eine Lösung für alle Rätsel? Ein Licht für euch? Ihr verborgensten, stärksten, unerschrockensten, mitternächtlichsten? Diese Welt ist der Wille zur Macht und nichts außerdem. Und auch ihr selber seid der Wille zur Macht und nichts außerdem.